An Annie Dem Himmel sei Dank Die Gefahr ist vorüber Wohl bin ich noch krank Doch das schreckliche Fieber Das Lebensfieber Ist glücklich bekämpft Ist endlich gedämpft Wohl sage ich mir Deine Kraft ist geschwunden Denn ich liege hier wie angebunden Ans Bett gebunden Doch einerlei Die Gefahr ist vorbei Und ich liege so still in meinen Decken Reglos und still Man möchte erschrecken Vor mir erschrecken Ich bin so weiß Und atme so leis Doch das Stöhnen und Ächzen In den Adern das Kochen Das wahnsinnige Lechzen Das schreckliche Pochen Im Herzen Das Pochen Der Druck von Blei gab mich endlich frei Und die zehrende Gier Mit der ich geschmachtet Ein halber Vampir Nach dem Born Umnachtet Umnachtet Dunkel umnachtet Dem Born der Hölle Der Nafta-Quelle Der Leidenschaft Ist nunmehr erschlafft Mich dürstet nicht mehr Nach den dunklen Wellen Denn all mein Begehr Stillt jetzt eine Quelle Eine lautere Quelle Lauter Und sanft Mit weichem Ranft Man sage mir nicht Mein Gemach Sei ärmlich Und ohne Licht Und mein Lager Erbärmlich Schmal Und erbärmlich Ich liege gut Mein Sinnenruht Mein Gemüt Ist entlastet Und das wilde Blut Wacht ruhig Und hastet nicht mehr So je zum Herzen Wie eh Des Was mich bedrückte Betäubte Verwirrte Und was mich berückte Der Rose und Myrte Des Duftes Der Myrte Denk ich jetzt kaum Still ward mein Traum Es weht um ihn Ein heiliger Odem Von Rosmarin Nicht mehr der Brodem Der dumpfe Brodem Der Höllenkraft Der Leidenschaft Und so liege ich Wohlig gebettet Und fühle mich Glücklich gerettet Vom Tod Gerettet Weich Weich ist mein Pfühl Und wonnig Kühl Denn liebe warm Bin ich umschlossen Von Annies Arm Und ringsumflossen Goldenumflossen Von ihrem Haar Von ihrem Haar So sonnenklar Bricht der Abend an So küßt sie mich innig Und betet dann für mich So innig So schlicht und sinnig Zur Engelschar Schützt ihn vor Gefahr Da lieg ich denn still In meinen Decken Reglos Und still Man möchte erschrecken Vor mir erschrecken Ich bin so weiß Und atme So leis Doch meine Seele glüht Ledig der Schmerzen Und ist neu erblüht An ihrem Herzen Für alle Zeit Zur Seligkeit